unser Lagerfeuer mitten auf der Straße. Ah! Unser Lagerfeuer, da. Toni, Patrick, ganz Wegeleben und unser Lagerfeuer mitten auf der Straße. Oh, ich kann ganz schön wütend langsam. Mach das schon mal. Aber durchmachen, Toni. Komm, Toni, spring drauf rum, los. Mach unseren Feuertanz. Also, gehen wir zu deinem Fahrrad. Da, Fahrräder. Da, Lagerfeuer auf der Straße. Ja, Toni. Da, Toni. Toni ist jetzt. Morne. Ich habe das Gefühl, dass es jetzt irgendwie nicht mehr ausgeht. Toni fährt jetzt mit dem Fahrrad so dummes Arschloch. Was? Jetzt mein Schuh fahren. Ja, jetzt ist es gleich aus, unser Lagerfeuerchen. Es bestand aus einer ganzen Packung Taschentücher, einem verbrauchten Taschentuch und einer Kinder-Schoko-Fresh-Packung. Natürlich ohne Inhalt. So, jetzt fängst du an. Guck mal, jetzt rollt da was weg, ja. Ja, genau. So, auf mein Fahrrad. Patrick, weißt du, das ist schon die ganzen lieb, danke. Was ist daneben? Dass sie jetzt was anfängt, hier ist heiß. Nein. Bist du dämlich, Toni, ja? Nee. Nein, ey. Naja, das geht schon ab, ja. Schon lustig, so ein kleines Lagerfeuer mitten auf der Straße. Ja, das war ein Video von uns.